Jeden Tag, da sitze ich neben dir. Beobachte deine Augen, während sie über die Monitore flitzen. Beobachte deine Lippen, die leise Wörter formen, die nur für dich bestimmt sind. Beobachte deine Hände, wie sie sanft auf der Tastatur tippen und manchmal zu deinen Lieblingssüßigkeiten greifen. Beobachte deine Füße, wie sie im Takt der Musik auf den Boden tippen. Höre dein Lachen so gerne, weil es ehrlich klingt. Es ist schwer, sich zu konzentrieren, wenn im Kopf so viele Gedanken schwören. Möchte, dass deine Augen mich erfassen, um mir ein warmes Gefühl zu geben. Möchte deine vollen Lippen sanft anknabbern und sie mit meinen Fingerspitzen nachmalen. Möchte deine Hände streicheln und von ihnen gehalten werden, meine Wangen von ihnen berühren lassen. Möchte deine Füße zwischen meinen verknotet haben, während ich mich an dich kuschel. Möchte immer diejenige sein, die der Grund für dein Lachen ist. Jeden Tag, da sitze ich neben dir.